Bei Audi schießt man ein richtiges Produktfeuerwerk ab. Neben dem neuen Q2 stehen der ebenfalls neue A5 als Coupé und Sportback im Mittelpunkt. Aber das absolute Highlight, der neue Q5. Und endlich kann man die einzelnen Modelle auch auf Anhieb wieder auseinanderhalten. Absolut, und Audi hat ja einen neuen Designer mit Marc Lichte und jetzt sieht man schon seine Handschrift in diesen neuen Fahrzeugen im Q2, sehr stark aber auch im neuen A5, ob das jetzt das A5 Coupé oder A5 Sportback ist oder das A5 Cabriolet, was im Laufe des Jahres noch kommen wird, aber auch im Q5. Man sieht jetzt wieder die deutliche Unterscheidung zwischen den einzelnen Modellen und wir dürfen uns auch schon freuen, was die nächsten Modelle kommen, weil da wird das Design noch stärker durchschlagen und das Design ist doch eines der wesentlichen Merkmale von der Marke Audi. Die Herren der Ringe geben designtechnisch also endlich wieder Gas. Wir finden das sehr gut, denn die neue Designlinie wirkt richtig frisch.